Guten Morgen, Frau Giffey. Guten Morgen, Sie hier in Berlin und nicht in Hollywood. Ich fasse es ja nicht. Herzlich willkommen in unserer schönen Stadt. Haben Sie eine Frage? Schöne Stadt Berlin. Sie haben direkt den ersten Witz gemacht. Ich persönlich liebe Berlin. Das sagen mir ganz viele Leute. Weil ich wohne in Köln und Berlin ist die einzige Stadt, die mich glauben lässt, Köln wäre schön. Ach, wirklich? Ich musste zum Beispiel lachen. Ich habe auf Ihrer Website gelesen, Sie werben mit Berlins bärenstarker Verwaltung. Da kann ich mich ja auch gleich Doktor nennen, ohne einen Doktortitel zu haben.